Ich möchte eine kleine Eingabe am heutigen Abend bringen. Und zwar habe ich das jetzt im Moment spontan geplant. Ein solcher Eingabe. Und zwar ist so mein Hobby bisschen oder eigentlich immer schon ein bisschen Musik. Das ist der hier ein. Und unter anderem habe ich als Hobby Texte zu schreiben für irgendwelche Lieder und so. Also ich mache englische Texte, schreibe ich deutsche Texte dazu oder verändere deutsche Texte zu irgendwelchen Feiern einlesen. Und zum 50. Geburtstag von Harry Schnall und Detlef Reimann habe ich... Ihr kennt euch doch Ossi Osborn. Das war ja früher bei Black Sabbath mitgespielt. Ein Paralithis, ein bekanntes Lied von ihm. Und der hat so eine wunderschöne Verlautung herausgebracht. Sie heißt Dreamer, also Träumer. Und da habe ich mal einen deutschen Text gemacht. Damals hat meine zwei Schulkameraden fast zur Weile gezogen. Und zwar lautet mein Text Freunde. Einfach nur Freunde. Der Text passt jetzt nicht richtig zu den Klassensleifern. Ich habe eben mit Angelika draußen einen neuen Text geschrieben. Ein paar Veränderungen vorgenommen. Also Stefan A. Ich weiß nicht, ob das jetzt ohne Kanne passiert. Weil das ist jetzt wirklich brutal. Sie haben es ja lassen. Das Original von Ossi Osborn im Hintergrund laufen. Das macht der Harry hier hinten. Und dann macht er vielleicht die eine oder andere Passage mal ein bisschen lauer. Wenn ich Ihnen das Zeichen gebe, ich müsste eigentlich nicht. Ich habe eine Präparatur. Harry Schott? Stehe ich richtig voll. Du musst dich aber auch umdrehen. Jahre haben wir einander nichts gehört. Erinnerungen wurden nicht zerstört. Erinnerungen wurden nicht zerstört. Wir träumten öfters mal von einem Wiedersinn. Das wär schön. Im Stadion hier zum Voter ist es nun soweit. Zur Freierstunde sind wir jetzt beschneit. Die Freude bei uns allen gibt es. Wir sind los. Jetzt geht's los. Es gibt noch Freunde, die sich gut verstehen. Sehr gute Freunde, die in die Zukunft sind. Das war kurz weiter nachdem. Ja... Es war als hinten fangen die Zeit zurückgedreht. Für Freundschaft ist es eben nie zu spät. Vergangenzeiten gaben uns ganz neue Lust. Uns ist zum Wunsch, es gibt Freunde, die sich gut verstehen, oh yeah, die in den Träumen zueinander gehen. Wir wünschen kommen, wenn ihr alles recht entspricht, die Popmusik, die hält uns in den Jungs. Aber unsere Pappen lieben unser süßes Pär, Humor und Liebe und noch vieles mehr. Vögel! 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 Wir Fünziger sind die Allerbesten auf der Welt, auf das die gute Freundschaft ewig hält. Im Leben geht es jetzt doch einmal richtig rund und bleibt schön gesund. Es gibt doch Freunde, die sich gut verstehen, zu den sehr guten Freunden, den wir tun und sehen. Oh ja, das gibt doch Freunde, die sich gut verstehen. Wir wollen wie immer auseinander gehen. Oh ja, ja, ja. Oh ja, ja, ja. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Oh ja. Oh ja.